Sie hören Solartopia am Anfang der Welt von Victoria Hume aus dem Englischen von Katrin Segerer, gelesen von Martha Kindermann, ein Hörbuch des Argon Verlags. Wenn ich könnte, würde ich Wurzeln schlagen. Das sagt Finn gern scherzhaft zu mir. Vielleicht hat er recht, vielleicht kann ich deswegen in unserem Dachgarten besser schlafen. Ein Stück näher dran, selbst zur Pflanze zu werden. Und gestern Abend, nach einem schrecklichen Winter, war er endlich auch der Meinung, dass es warm genug für die Hängematte ist. Die Luft kurz vor Sonnenaufgang riecht grün und lebendig wie ein saurer Apfel, unendlich viel besser als mein stickiges Schlafzimmer. Als ich die Augen öffne, sehe ich ein Meerblauregen, das über Nacht gewachsen ist. Die limonengrünen Wedel hängen wie ein Vorhang vom Kirschbaum. Ich strecke mich, und die schwingende Hängematte lässt die Blätter flattern. Eine Ranke hat sich um meinen Arm geschlungen, als wollte sie meine Hand streicheln. Kichernd wickele ich sie ab, wobei ich gut aufpasse, den zarten jungen Trieb nicht zu beschädigen. Goldene Pheromone schrauben sich prahlerisch in die Höhe und signalisieren den anderen Pflanzen, schaut mich an, ich bin groß, ich bin großartig. Angeber Du kannst nicht einfach überall rumklettern, schimpfe ich den Blauregen, aber meine Stimme ist sanft und ich kann mir das Lächeln nicht verkneifen. Die Pflanze pulsiert unter meinen Fingerspitzen. Ich bin mir nicht sicher, ob es ihr leid tut oder sie trotz allem stolz auf sich ist. Auch wenn Finn oft Witze darüber macht. Ich weiß, wie schwer es als Pflanze sein muss, an einem Fleck festzusetzen. Keine andere Wahl zu haben, als das Beste draus zu machen. Eine kratzbürstige Distel schießt aus dem Boden? Dann kannst du dich nicht einfach in ein anderes Beet verziehen. Du musst kämpfen. Aber hier gilt, mein Garten, meine Regeln. Ich sorge dafür, dass jeder Platz findet. Die Tyrannen, die Pionierinnen, die Sprinter. Alle müssen sich vertragen. Am besten gebe ich dem Blauregen nicht mehr so viel Kompost, bis er sich ein bisschen beruhigt hat. Auch endlich wach, Nova, ruft Finn vom anderen Ende der Hängematte. Wir schlafen Fuß an Fuß, schon seit wir klein waren. Ich greife nach seiner Hand und drücke sie fest. Er ist für mich das, was einer Familie am nächsten kommt. Finn und ich gegen alles, was die verseuchte Welt uns entgegenschleudert. Nicht, dass wir sonderlich viel über die Welt außerhalb von Türes wüssten. Aber wir wissen genug, um für den Schutz dieses Hochhauses sehr, sehr dankbar zu sein. Die Luft ist ruhig heute Morgen, aber der Wind wird bald auffrischen. So hoch oben ist das immer zugig. Bereit für den nächsten Tag wohl Spaß? fragt Finn. Kommt drauf an. Ich schmunzle. Fällst du wieder in den Teich? Finn prustet los. Vorsichtig teile ich den Blauregen und springe aus der Hängematte. Finn folgt mir. Wir sind in der Mitte des Gartens, ganz in der Nähe des Teichs. Wenn ich nicht allzu genau hinschaue, könnte man von hier aus fast meinen, mein Garten wäre endlos. Aber das ist er nicht. Er misst nur hundertmal sechzig Schritte. Nicht viel, wenn man bedenkt, dass nur er zwischen uns und dem Verhungern steht. Aber es reicht, um Finn und mich am Leben zu halten. Ich erschrecke einen frühen Vogel, eine Amsel, die sich in den Apfelbaum flüchtet und mit ihren dunklen Augen herauslugt. Sie erinnern mich an Fins Augen, scharf und wachsam. Die taufeuchte Frühlingsluft duftet nach Geißblatt. Allmählich werden auch die Pflanzen wach und summen ein bisschen lauter. Grün-goldener Glitzer steigt auf, wie Nieselregen, der verkehrt herumfällt. Pheromone, das offensichtlichste Anzeichen, wie es einer Pflanze geht, konnte ich schon immer sehen. Das Summen ist schwerer zu entschlüsseln, aber solange es grün und golden funkelt, weiß ich, dass alle glücklich und zufrieden sind. Die Berge in der Ferne sind noch verschwommen, aber sobald die Sonne herauskommt, erkennt man grüne Fleckchen unterhalb der Schneegrenzer. Der Morgenstern Venus scheint hell, ehe er hinter einer grimmigen, grauen Wolke verschwindet. Ungebeten schießt mir eine Erinnerung durch den Kopf. Zuerst zogen graue Wolken auf. Panik durchfährt mich. Nicht heute. Heute darf es nicht regnen. Ich schließe die Augen und verscheuche die bösen Gedanken. Eine Wolke bedeutet noch gar nichts. Und selbst wenn. Regen ist etwas Gutes. Gallen. Vielen Dank.